Rapper Bullen sein Album Jackpot auf. Schon am 27. Mai soll das in den Läden stehen. Und gleich bei uns, neuer Sound von Moby. Ein Jahr tourte er als DJ um die Welt, schrieb Songs bis 1994. Herauskamen ein Album und ein Bildband. Wir stellen Ihnen beides vor, und zwar nach den Promi-Meldungen. Gerade noch die Meisterschaft in Dortmund gefeiert, geht für Jungstar Nuri Sahin noch ein Traum in Erfüllung. Der 24-Jährige wechselt für eine Ablösesumme von 10 Millionen Euro zu Real Madrid. Real Madrid ist der größte Club der Welt, wo ich auch Interesse gehabt habe. War es einer der wenigen Vereine, wo ich gesagt habe, okay, das werde ich machen. Mit 16 war Sahin 2005 der jüngste Bundesliga-Profi aller Zeiten. Die 14-jährige Lo soll in die Fußstapfen ihrer Mutter treten. Erstmals haben die beiden gemeinsam einen Song aufgenommen, der auf dem nächsten Madonna-Album erscheinen soll. Der Titel It's So Cool. Angeblich will die 52-Jährige, dass ihre Tochter einer der größten Popstars der Welt wird. Katy Perry bewies starke Nerven. Am Bungee-Seil wagte sie den Sprung von der 43 Meter hohen Auckland Bridge in die Tiefe. Und das nur wenige Stunden vor ihrem Konzert in der neuseeländischen Metropole. Die Beweisfotos twitterte das Vöglein auch gleich stolz bei Twitter. Harry Potter-Darsteller Daniel Radcliffe ist der reichste britische Schauspieler unter 30. Laut der Rich List der Sunday Times hat der 21-Jährige schon ein Vermögen von 55 Millionen Euro. Ihm folgt Twilight-Star Robert Pattinson mit 37 Millionen Euro. Auf Platz 3 die 26-jährige Keira Knightley mit immerhin 34 Millionen. Er schrieb seine Songs nachts in Hotelzimmern und ließ sich von seinem Tourleben um den Globus inspirieren. Der New Yorker DJ Moby bringt mit seinem 11. Studioalbum einen Soundtrack zum Leben eines Weltenbummlers heraus. Destroyed heißt es und kommt Ende der Woche in die Läden. Moritz Harms hat reingehört. Moby kommt rum in der Welt und er knipst oder filmt alles, was ihm begegnet. So produziert der Allrounder im Vorbeigehen direkt die Videos für seine Tracks. Die Fotos erscheinen nun erstmals in einem extra Bildband zum neuen Album. Für Destroyed musste Moby deshalb nicht mal ein Cover entwerfen lassen. Auch das Motiv knipste er selbst. Destroyed sah ich an einem Flughafen. Es flimmerte über ein Leuchtband. Herrenloses Gepäck wird zerstört, stand da. Destroyed habe ich fotografiert, das passt einfach als Titel. Bei Destroyed ist der Name Programm. Die Scheibe alles andere als ein Best-of-Feten-Hits. Schon die erste Auskopplung, The Day, komponierte Moby traurig und einfach. Ich mag fröhliche Texte nicht besonders. Was ich auf dem Album eingesungen habe, habe ich so nie aufgeschrieben. Es sind spontane Lyrics.